Herzlich willkommen zu Let's Play Together Minecraft Folge 37. Ja, wir sind wieder am gleichen Ort wie vorhin, logischerweise. Der Stufe ist dort übergelaufen, wo Da wir bin nämlich ich. noch Holz brauchen. Also, den baue ich gerade schnell ab. Und er Oh, hat, gerade er nicht hat so rausgekommen. Immer noch Freude an seinem Headset. Wow, ich habe Blumen. Jetzt bin ich voll krass. Und ich tue es jetzt in die Kiste und ich nehme noch die drei Eis Gib raus. mir Äpfel, gib mir Äpfel. Komm gescheit rüber. Oder weißt du was, ich schaue jetzt einfach mal, was da noch so ist. Ich weiss jetzt nicht, ich spiele jetzt ohne Texture Pack. Das Ja, finde ich und? komisch. Weißt du, das finde ich komisch, dass du so Freude an deinem Headset hast und das im Let's Play musst machen. Ja, aber nein, es ist einfach Erde, wo grau ist. Ja, ist gut, das ist nicht, das ist ein Fail. So wie deine Stimme. Oh, ich Nicht umgestellt. Nein! Okay, jetzt soll es wieder gut sein. Ja. Du bist doch schon Holz, ey. So, Yay, das war auch Fail gewesen. Wo bist du? Ich bin da unten. Oh, du hast sie dabei, Jetzt komme ich oder? wieder rauf. Ja, ich hab's genommen. Ich leg das Zeug in die Kiste. Oh, lag. Jetzt nicht mehr. Gut. Wieso hast du gerade so viele Sticks gemacht? Ich kann den Stöck. Rest einfach Das heisst ja vom Holz. Stock. Ich kann Auf den Deutsch Rest ist es vom irgendwie Holz. komisch zum Spielen, finde ich. Ich meine, look, jetzt steht jemand dir nicht Player, es steht MP Dragon. Was ist das für ein komischer? Nein, Was schnarchst du? Spaß beiseite. Gehen wir Okay. weiter. Ja, gehen wir wieder runter. Schau, gehen wir gerade dieser Spur folgen da unten. Schwein! Nicht umringen, schmeiß! Die sind auch schleuer geworden im Fall. Wieso? Ja, hast du gesehen, wie viel das rumgerannt ist? So voll. Es dreht sich so. Das war bei mir vorher im Fall auch gewesen, mit der Spinne einfach. Obwohl, Okay, komm, gehen wir mal weiter. Wo durch wollen wir? Da ist, glaube ich, nicht mehr. Ah so, fertig. Es hat schon wieder so komische Geräusche, ey. Das ist- Voll! Gell, das zu Zischen. Nein, nicht zischen, so. Dort hinten ist ein Skelett und ein Ding habe ich auch noch gehört. Da unten ist ein Zombie. Und ein Creeper und ein Skelett, das mich gerade abgeschossen hat. Wir müssen uns vielleicht den Rückweg sichern. Ha, ich bin Oh. besser, ich habe auch einen Pfeilbogen und ein Schwert. Nein, XP ist runtergefallen. Und er kommt nicht rauf. Egal, ich hole ihn dann später. Wenn der scheiß Creeper da wieder weg ist. Oh, es hat sogar zwei Creeper. Es hat überall Creeper in letzter Zeit, Mann. Ich glaube, sie haben vielleicht ein bisschen mehr gemacht, weil jetzt eine Katze sie auch noch abwehrt. Ja, ich weiß auch nicht. Ey, wenn wir Kohle überhaupt noch abbauen? Ich mach's jetzt einfach gerade. Ich habe das Gefühl, wir haben langsam ein bisschen genug. Oh, Creeper und Zombie. Ah, komm, Ich grad weiss. da schauen, das sind so komische Typen. Komische Typen. Nein, Was, schau die mal. da? Ja, die da unten. Ah, die sind wieder am Schau, Umfehlen. ich hab mich genau an die angegraben. Ja, dann kill sie, bevor sie explodieren. Also bevor der Creeper explodiert. What the fuck, hau ab da. Ja, wieso lässt du sie rein? Ich kann eigentlich wollen zumachen vorne dran. So. Ah, hast du kein Schwert? Es sind Doch, zwei aber- Creeper. Nein, oh, oder doch? Ja, voll. Ich kann nicht schlagen. Oder nein, es ist gleich nur einer Ja, du gewesen. lässt meine XP. So, nimm das. Oh, doch, es kommt noch einer, es kommt noch einer. Aha, eben, ich hab's ja gesagt. Gehen wir gegenüber sie. Hat er dich getroffen? Nicht fest. Brauchst Ja, du Essen? Ich habe nur noch das halbe Leben, aber ich kann. Ja, hast du einen Äpfel? Die geben, glaub, nur eins, oder? Nein, aber egal. Ja, ich hätte sonst nur Brot. Das ist es mir jetzt wert. Sonst müssen wir wieder teleportieren. Oh nö, das Leben ist ja gleich aufgefüllt. Was ist da hinten noch? Ah, da kommt man auch da rein. Ey, ich habe irgendwie so Wir Angst. sollten einfach schauen, dass wir. Zurückfindet. Und dass wir immer schön genug Licht haben. Genau, das mache ich. Ich tue gerade Kohle nicht mehr abbauen, ich kann jetzt schon wieder. Spinne! Spinne! Die ist ja mit zwei Schlägen tot. Hast du Diamant? Ah, du hast vielleicht Schärfe oder so. Warte. Ah nö, ich kann natürlich, ich kann Dings. Das, was gegen Spinnen besser ist. Bane of Arthropods. Ja, aber es heißt auf Deutsch. Creeper. Es heißt auf Deutsch Verderbender Gliederfüßer. Und das Doppel-S tut verdammt fail. Ja, Es wieso ist ist der sogar jetzt explodiert? Stufe 2. Da jetzt Eisen und du läufst einfach so drauf vorbei. Ich glaube, wir haben Ja, sowieso weil da viel, vorne ein Creeper ist vielleicht. wir haben sowieso verdammt viel ausgelassen. Ich weiss nicht, weil da vorne gerade Creeper und Skelettli ist. Okay, der Creeper ist tot. Das Skelett auch gleich. Da ist wieder so mega viel Kohle. Okay, da vorne ist dann auch langsam das gegen. Wir müssen sowieso so möglichst weit runter wie. So möglichst weit runter wie. Was? Möglichst weit runter. Wie möglich, weil dort unten ist auch mein Diamant. Möglichst weit runter wie möglich. Ja. Das ist ein geiler Satz gerade. Wir Ja, gehen könnte möglichst fast- weit runter wie möglich. Aber wenn wir möglichst weit runter wie möglich wollen, dann müssen wir ja Wir müssen sowieso zurück. Ich runtergraben glaube, wir haben wie nämlich möglich. ziemlich viel über ausgelassen. Ja, stimmt auch. Wir sind von da oben gekommen, gell? Ich weiß schon. Ich bin da noch schnell ein bisschen. Und da Oh. hat es nochmal einen Gang. Ich tue einen Filz. Es ist schon wieder Nacht geworden. Ist doch egal, was da oben ist. Wir sind da unten, da Sollten kommt jetzt vielleicht mal schnell noch ein bisschen ausleuchten. Okay, da sind wir wieder da oben. Ich bin jetzt auch mal ein bisschen durchgerannt und habe ein bisschen ausgelichtet, dass da dann so schnell nicht wieder ein paar Sachen spawnen. Da hat's noch Eisen. Eis. Okay, da ist der Hauptweg gewesen. Oh, ich bin sogar an der Oberfläche. Ja, aber ich Hä? bin vorher auch gewesen. Wo bin ich da? Ich komme gerade mal raus. Ich sehe dich, glaube, du bist mega weit weg. Okay. Aha, ich bin aber eigentlich von unserem Ursprungspunkt bin ich voll nicht weit weg. Ich sehe deinen Namen dort so ganz klein. Ich komme wieder zurück, weil ich bin irgendwo ganz cool. Wo bin ich da? Ah, da unten bin ich da. Wo bist du genau? Ja, da in der Höhle halt. Ich Warte, sehe ich einen komm mal. Creeper. Ich komm mal etwa in deine Richtung. Bin ich grad Ich höre einen so- Zombie. Und ich sehe sehe ihn. Ich sehe einen Creeper und habe Angst vor ihm. Darum habe ich mich jetzt ein barrikadiert. Okay, da hat's nochmal eine weitere Höhle. Ich meine, weißt du, es ist dumm. Es ist einfach so eine unnötige Erfindung, ein Creeper, ein Tier, das explodiert. Voll. Das macht das Spiel einfach viel schwerer. Ah, ich bin ja beim Dings wieder, beim Spawner. In dem Kreis rumgelaufen. Hä, dort oben fliegt einfach so das Ding. Und der Mond. Der Mond Also. fliegt auch. Du musst echt. Sollte nicht am Boden fallen. Ja, ich weiß ja nicht. Eigentlich gibt's ja Schwerkraft, oder? Ja, komisch. Siehst du auch, wenn Sand irgendwann tust, geht er auch runter. Also wieso geht der Mond nicht runter? Das wäre noch dumm. Weißt du, wie tut das, wenn du Minecraft einem ist schon unlogisch. Extrem. Wir sind, glaube ich, von hier reingekommen. Ich komme jetzt nochmal zurück, wo ich denke. Also ich bin genau beim ersten Spawner da. Ah, ich bin am gerade Anfang. neben dir. Hm? Ich Ja, hab, da, glaub, schau grad da. deinen Namen Oh, gesehen. Ah ja. Komm mit. Wohin? Oh, obwohl, nein, egal. Ja, doch, da hinten geht, glaub ich, die Höhle weiter, oder? Ja, dort bin ich vorhin voll überall ein bisschen durchgehängt. Gehängt. Ja, es ist Durchgehängt. nur ein Creeper explodiert. Das ist noch nicht mehr. An der Oberfläche sind es mir explodiert. Ja, in einer Folge. Gell. Letztes Mal, da ist schon wieder Kohle, wenn wir die wirklich immer noch abbauen. Es ist voll die Verschwendung von der Nein, Spitzhacke, machen Mann. wir nicht. Und ich habe schon wieder kein Essen mehr. Okay, machen wir einfach so. Egal, den Rest tue ich jetzt nicht mehr. Ich habe jetzt schon wieder mehr als ein Stack. Wodurch gehen wir? Hat es noch irgendwo etwas, was wir noch nicht erforscht haben? Ja, erforscht. Da ist Also, wieder unser. Ah nein, das ist nicht unser Spawner. Was ist da? Hast du da zugemacht? Ja, weil dort hinten ein Creeper war. Da ist aber keiner. Außer der steht jetzt gerade neben mir und explodiert. Da oben ist er irgendwo gewesen. Ah, der ist wahrscheinlich wieder gespawnt. Die spawnt so schnell wahrscheinlich nicht, oder? Ja, er ist sicher, weil er ist immer da rum gewesen. Da ist er gestanden und hat hinterher geschaut. Okay, dann wäre auch nicht mehr. Ich. Also doch, aber. Was? Ja, Kohle, die haben wir ja gesagt, brauchen wir nicht. Komm, gang. Dann da bin ich auch schon angefangen, da habe ich auch schon angefangen. Da. Da jetzt wieder nur Kohle. Wie viel Eisen habe ich eigentlich? 12 nur. Oh, da hat es Eisen. Oh, ich höre Spinnen. Und ich sehe Eisen. Ich höre auch Spinnen. Aber ziemlich viel gerade. Schon wieder. Jupp. Also, wo bist Oh, gerade als ich da Eisen weggenommen habe. Und rat mal, was für kannst. du? Schon wieder ein Spanner. Ist es wieder ein Spinnen? Nein, ein Skelett. Habe ich vorher gesehen, Aber ich höre Spinnen. Und es macht schon wieder so Gell? komische Geräusche. Vielleicht macht ein Spawner so Geräusche. Ja, das kann im Fall noch sein, wenn du in der Nähe vom Spawner bist. Ah ja, stimmt, das sind Skelette. Soll ich sie wieder... Oh nein, das ist nicht gut. Nicht so wie letztes Mal. Da unten ist auch nice. Irgendwie haben wir gerade etwas falsch gemacht. Ah ja, ich merk's. Warte, ich mache uns da einen Steg runter. Es sind gerade... Oh, jetzt sind gerade 3 Skelette gespawnt, gell? Okay, ich habe noch Eisen gefunden. Es schaut dich gerade eins an, zwei an, gell? Wenn du durchbrichst. Einfach so. Ja, ich brich jetzt irgendwie nicht einfach so durch, aber irgendwie muss ich ja durch. Wir müssen einfach... Ah, ich habe die Spinne entdeckt. Warte mal, hast du... Ich habe einen Pfeilbogen. Das bringt... Ja, das ist schade fast um die Pfeile. Ja, schon, aber... Aber wir müssen ja irgendwie da rein. Ja, du jumpst einfach runter. Achtung, von hinten. Oh, wieso sind da so viele? Die habe ich vor alle hinten. Hintergelockt. Und wieso hast du nicht gerade zugemacht? Ah, die Spinnen kommen nicht rein. Opfer. Oh, wir haben wieder Eisen. 4 hat es da Es sind gehabt. 3 Spinnen sicher. Und da hat es wieder ein paar unnötige Sachen. Sättel sind voll unnötig. Vielleicht. Was ist da noch? Oh nein, was hat das getönt? Ah, das sind Zombies, die neuen Geräusche. Nein, ein Enderman! Hast du ihn aber nicht geschlagen? Nein, ich schaue ihn nicht an. Aber wieso ist der da? Schau ihn auch Wollen nicht wir an, ihn gell? schnell umbringen? Nein, das ist keine gute Idee. Ich würde mal sagen, solange er uns nicht macht, machen wir ihm auch nichts. Oh, hast du die Zeit geschaut? Nein, ich nicht. Egal. Tun wir nur den Spawner abbauen. Also, Ich denke, ich meine- 5 Minuten haben wir. Ich denke, 5 oh, Minuten ich haben habe wir die sicher schon. Fackel weggenommen. Ich denke, 5 Minuten haben wir sicher schon. Ja, Mensch, Dann mehr. tun wir sicher etwa noch 10. Ist doch oder wie? egal. Ja. Wir können dann einfach bei einem guten Punkt wieder aufhören. Machen wir sowieso meistens. Schon. Weißt du, Scheiße, weil wir wirklich noch viertelstündige Videos. Viertelstündige Videos. Oh, tust du gerade das Zeug ab? Mhm. Ich habe Lava gefunden, juhu! Okay, einfach nicht rein. Wo? Nein! Nein, nur Scherz. Wo bist Aber du? Aber wieso ist eigentlich der Enderman jetzt da reingekommen? Hat der irgendwie keine Hobbys oder so? wahrscheinlich. Er ist aber vorher noch gar nicht da gewesen, das finde ich fehl. Er ist gespawnt. Der Ender Dragon ist um. Jetzt ist er weg. Ah, jetzt ist er dort oben. Ah, ich schaue ihn gescheiter nicht an. Was passiert, wenn ich ihm. Achtung, durch die Fackel weg. Ja. Oh, Creeper, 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 schau dort rauf. Wo? Schau rauf. Ich schaue nicht. Oh. Hey, nein. Okay, warte. Wo ist er hin? Er ist verschwunden. Er ist gegen Kinder gelaufen, aber das soll er auch so bleiben am besten. Es ist gerade irgendwie ein bisschen gefährlich da. Es ist so. Es sind, weißt du, viele Creeper rum. Ah, killen wir den Enderman, der ist doch. Ah, er kommt. Ich sehe ihn schon wieder. Wo? Er ist oben. Gerade um die Ecke. Okay, der Enderman ist jetzt hier weg. Nein, er hängt dort hinten. Er ist Ja, auch wieder gespaltet. Ich sage mal, er ist nicht mehr da, wo wir ihn könnten anschauen. Wo bist du überhaupt? Ah, da. Wo ist der Gehen wir mal Creeper? weiter ein bisschen. Ah, da hinten hat's noch eins. Ich will doch nicht gerade vom Creeper in die Luft gejagt werden und ich sollte mal Ja, etwas ich essen. meine nicht rauf weiter. Da unten der weiter. Nein. Okay, komm auch. Er hat etwas abgebaut. Ein Erdenblock. Lass mich. Also, siehst du da? Bei dem Lava bin ich vorher gewesen. Okay. Oh, Skelett. Wieso Es geht ist das ein Lava rein. Ah. Versteck dich einfach, es ist jetzt dann gerade tot. Ja, das Lava. Ich kann das Lava schnell ab. Schlägst du es noch ein bisschen? Jetzt ist es weg. Ah, ich hasse das Lava. Es geht irgendwie so nie richtig weg. So schon. Du musst ja nicht alles wegmachen. Obwohl, jetzt ist hier gerade alles weg. So. Da hinten ist schon wieder Lava, oder wie? Ist da nicht irgendwo mal der Creeper gewesen? Ich glaube, es regnet. Ich glaube, wir gehen besser den anderen Weg. Ich habe da irgendwie ein bisschen zu Angst. Ja, voll. Wir müssen irgendwann einfach wieder an die Oberfläche kommen. Ja. Obwohl, da geht es jetzt wieder rauf. Ja. Da hat's Eisen. Wir hätten eigentlich einen Workbench mitnehmen. Weil meine Da oben ist eine Spitzhacke ist jetzt gerade Sackgasse, nur kaputt. noch so ein bisschen Kohle. Deine Ich höre ist schon Schaf. wieder fast kaputt. Ja. Also sie hat noch etwa ein Drittel. Wow. Ich nehme mal das Schwert für. Oh, jetzt hätte ich fast den Enderman angeschaut. Wo ist er? Nicht, dass ich ihn auch gerade anschaue. Er hängt immer noch dort im Ah. Ecke. Ah! Ah, ey, Genau. erste Regel abgekehrt. von Minecraft. Nicht den Block unter dir abbauen. Wie lange spielst du schon? Ich bin, glaube sogar vorausgelaufen. Genau drei. Kann man da echt runterkumpen? Und ein Spinnen. Wie hast du Und- vorher gesagt, wir müssen so tief wie möglich. Nein, ich weiß nicht, wie du es gesagt hast. Egal, Da sieht's gut aus. da hat's noch das Eisen. Wow, Creeper, hallo. Wie geht's euch da? Vielleicht brauchen wir ja irgendwann mal einen neuen Sind Mr. ihr Steinhardt. heute ein bisschen explosiv drauf? Hm. Komm nur, komm nur. Was schaust du mich so behindert an und bleibst von meiner Schwertreichweite? Ich wette Das- darum, dass du ihn in die Luft jagst. Ich nicht. Weil er genau dort hängt. Ich könnte jetzt runterkumpen und dann den Gar ausmachen. Aber das hängen jetzt noch leider drei andere. Es sieht ja fail aus, wenn das runtergeht. Was haben wir da oben überhaupt nicht? Es hat, glaube ich, irgendwie gerade ein bisschen. Oh, Eisen. Ja, wieso baust du überhaupt Dings ab, Kies? Brauchen Weil wir du doch es gar nicht. gemacht hast. Ja, ich bin dort raufgegangen. Oh, Ah ja, da hat's wieder ganze Creeper. Oh, Achtung, da hat's Lava. Ich habe vorher auch noch Lava gesehen. Jetzt ist noch Skelett. Ich baue mich mal los rum. Ich mach mal ein bisschen Licht. Ich baue mich mal ein bisschen mit Abstand aus. Oh. Juhu! Was? Grad mal was ich Wo? gefunden habe. Aha, wie ein kleines Kind. Was hast du gefunden? Wo bist du Da überhaupt? bist du. Papi, Papi. Hm? Schau mal da hinten. Siehst du es? Gold! Ja! Ist genau unnötig, aber egal. Es ist. Ja, wie viel ist es Ah. überhaupt? Ich weiß nicht, zwei sicher. Vier. Und noch Eisen. Oh, eins auch noch. Wie viel sind es gewesen? Fünf, glaube ich, oder sechs? Sieben. Sieben. Baue mich jetzt da. Wenn wir da noch runter. Ui. Da unten ist noch ein Enderman. Glaub. Hat gerade so ausgesehen. Ja, voll. Weißt du, was ich glaube? Ich tue mich da, Da ist noch ein Creeper. Die sind aber schon hure schlau geworden jetzt. Sie laufen da. Oh, ich sag, laufen da weg. Ich habe vorher. Das ist jetzt irgendwie ein bisschen blöd gewesen, Mann. Es sind gerade irgendwie zwei Skelette hinten gewesen und die haben mich fast umgebracht. Okay, fast. Ich habe noch 4,5. Weißt du, was ich gehe jetzt halt statt rauf, gehe ich runter. Das scheisst mich auch, rauf zu gehen. Ich möchte eigentlich runter. Wo bist du jetzt durch? Auf dem Abweg. Da jetzt gerade das riesige Ding. Oh, ich höre im Fall schon wieder Spinnen. Ja, Spinnen. Gerade runtergraben und komm genau ins Spawn. Was, Spawner? Ey, nein, oder? Wir sind gerade die ganze Zeit nur am Spawner. Ich glaube im Fall, es sind mehr gespawnt. Machst du die? Ich habe nämlich Angst. Irgendetwas hat mich geschlagen. Oh, Enderman. Schau nicht an. Mach ich auch nicht. Oh, sorry, das bin ich gewesen. Du hast mir, weißt du, wie viel gezogen gerade? Nein. Sicher zwei oder so. Ja, pass auf, gell? Da kommen wir jetzt durch. Ist es ein Was schlägt mich Spinnenspawner? jetzt? Brauchst du Essen? Da bist du ein Spinner. Nein. Du hast den Enderman geschlagen? Nein, habe ich nicht. Er hat aber so dumm getönt. Ah, er ist, glaub ich, vom Skelett abgefetzt worden. Da ober dir ist ein Spinner. Und das Skelett schießt Ah. dich ab. Nein, ich habe Angst. Ich habe ein halbes Leben. Weißt du, es wäre vielleicht noch schlau, Licht. Ein halbes Leben, der kommt zurück. Ich will nicht, dass du schon wieder verreckst. Ah, Spinne, Spinne, Spinne. Geh weg, bleib weg. Von hinten kommt auch noch gerade eine bei dir. Oder ein bisschen mehr als eine. Oh. Hast du jetzt wieder Leben? Ja, jetzt. Nein, Leben noch nicht, aber volles Essen. Da machen wir auch noch Licht. Ja, den Gang vielleicht nicht gerade so Ich kann führen, das eigentlich weißt du. Ich kann das eigentlich absichtlich zutun. Du hast es gar nicht zu tun, es ist immer so. Achtung! Dort ist ein. Mehr? Hey! Langsam regt. Nein, es kommt vorne! Ich fetze es ab. Ich habe aber nur 3 Pfeile. Aber es ist tot. Creeper. Ah, schön. Ja, gehen wir mal zu dem hin. Kommen die Spinnen der Eis bereits? Ja, dort Mach sind jetzt Gold. Nein, sie kommen nur. Sie brauchen 2 breit, aber nur 1 hoch. Ah, dann eignet sich das da ja gerade. Langsam haben wir, glaube ich, ein bisschen viel Zeug im Fall. Also, ich habe noch genug. Ich habe da gerade Gold gefunden. Bist du eigentlich schon am Spawner etwas am machen? Ja, Sollte ich vielleicht kommen? no, geht schon. Wir haben jetzt in Ich habe zwei aber keine Parts, Fackel mehr. wir haben in zwei Parts 3 Spawner gefunden. Du könntest mir da noch schnell ein bisschen helfen mit Fackeln, Ah, blöd weil ich Wasser. habe keine mehr. Hast du alle Fackeln verbraucht? Okay, ich setze sie auch ein bisschen unnötig. So, jetzt vielleicht annehmen, sonst tun wir sie wieder abbauen. Oder wollen wir da gerade offen lassen? Die Kiste hast du ausgeräumt. Ja, Hat Also- etwas Spezielles drin gehabt? Sattelbrot. So normal halt. Weißt du was, Okay. lassen wir nachher den Spawner offen, nachher können wir da auch ein bisschen Experience farmen. Ist ein Spinner, oder? Ja, Ja, die sind am besten für so Zeugs. aber unsere Diamanten finden wir immer noch nicht. Wie viel haben wir schon gefunden insgesamt? Also 3 für die Spitzhacke und 1 oder 2? Wow, Warte, hat's ist wieder auch auch gerade gelegt. zurückgeht. Ja, Da hat's noch. Oh, meine Spitzhacke ist wieder am Arsch. 41 Eisen habe ich schon. Also Eisenerz. Und Golderz 8. Was machst du? Ja, willst du vielleicht zuerst... Ah, du bist schon der Schlauste. Ey. Haha. Bin der Schlauste. Ja, also, es wäre auch schleuer gegangen, aber... Ja, das ist mir auch klar geworden. Wow. Ich Darum jetzt Machen wir jetzt da vor dem Spinnenspawner mal einen Stopp, weil jetzt sind wir sicher schon drüber. Da. Ja, stimmt. Also zu 99%. Also gut, in dem Fall. Tschüss. Tschüss.